Jo, hallo, willkommen zurück. Ja, wie gesagt, der Wahnsinn hat noch nicht richtig angefangen, aber jetzt hat er angefangen. Wir machen hier unsere spätherbstliche Verbrennung. Wir wollen hier noch ein bisschen Holz hier vernichten in einer abgesperrten Zone hier. Und mal sehen, ob das hier alles klappt, was ich mir denke. Einfach so ein bisschen vorweihnachtliche Stimmung hier aufbringen. Ein bisschen warm ins Herz wird hier, wa? Nur in der Bude sitzen ist auch schade. Ja, ein bisschen Feuer. Ja, Mausi ist auch mit am Start. Der hat hier noch ein bisschen Anzündmaterial geholt. Ja, mach mal was drin, genau. Ja, da muss man aufpassen, dass man sich nicht die Hände verbrennt. Ja, so haben wir den immer gemütlich, war unsere Zentralheizung. Ja. Ja. Ja, jetzt haben wir den zentralen Blick hier. Nicht reinstecken, kann man nicht bei uns nicht. Trotz dem nassen Holz und viel Kämpferei brennt das Feuer richtig schön durch. Knusper, knusper. Schön warm ist es, kann ich euch sagen. Für die Gemütlichkeit haben wir uns extra noch so einen Spezialtisch gebaut und eine Kerze angezündet, dass wir das Lagerfeuer schön genießen können. Das ist natürlich Mausi ihre Idee. Ja. So, jetzt kann man sich ja den schönen Rücken wärmen. Um Feuerchen. Ah, schön gemütlich. Und da oben kreisen am Himmel, ich weiß nicht, ob man das sieht, die Flugzeuge hier. Kommt da vorbei? Kommt vorbei. Hallo, Flugzeug. Da fliegt das. Da so. Säusel, Säusel. Hallo, Flugzeug. Hallo. Das ist aber ein Dollarflieger. Wir haben ja schon ein Landefeuer angemacht. Es brennt. Oh, da ist ja noch einer. Oh, das ist eine richtige Autobahn hier. Hallo, Flugzeug. Der blinkt ja lustig. Ja, mein Feuer blinkt auch. Ist ja auch ein Landefeuer. Pass schön auf, dass du nicht zusammenkracht. Ah, die haben da Abstandswarner. Ist ja alles modern hier bei uns. Oh. Wunderbar, Steffen, machst du das? Wir haben jetzt das beste Feuer. Erst war es traurig, es kam nicht und kam nicht. Das Holz ist so nass, ne? Wie gesagt. Und jetzt haben wir wirklich ein ganz tolles Feuer. Und Steffen hat jetzt was vor. Er möchte jetzt seinen Weihnachtsbaum handgepflückt. Ist alles ein kleiner Spaß, wie gesagt. Und jetzt geht's auf. Es geht ja auf ins Feuer. Das ist der blanke Wahnsinn. Unser schöner Weihnachtsbaum. Ja. Endlich mal warmes Licht. Weg von den LEDs. Mal richtig knackiges Weihnachtsfeuer. Und eine Hitze haben wir jetzt. Und Malzbier. Wahnsinn. Man muss bedenken, der Baum war klitschenass, die Hände sind noch schmutzig und es brennt wie Scheiße. Also Leute, passt auf euren Weihnachtsbaum, wenn der Kerzen anhängt oder so. Oh ja. Das könnte so aussehen wie hier. Katastrophe. Also nicht nachmachen. Wir sind hier im geschützten Bereich. Da könnt ihr gelassen sein. Ja, ich muss das mal aufholen. So, wir wollen jetzt uns wieder verabschieden. Das ist jetzt hier noch hier mit den Feuergedöns. Mach mal tschüss.
Oh, haut rein, bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heiß wird. Tschüss, bis morgen.